Ätsch, ätsch, ätsch. Das kannst du dich mal nicht dreckig machen. Halt dein Maul, du kleine. Irgendjemand sagen, ist das außerordentlich, dass Tilla so gut Steckli suchen kann, oder ist das normal? Verpiss dich, das gehört mir. Okay, nehme ich halt was anderes, du Blöde. Das gehört auch mir. Nein. Wuhu. Wuhu. Mine isch größer als dine. Was lügsch? So, das gleiche Spiel Schneller, Mann. Spielen wir nämlich auch. Mit Gutzis. Wo ist das verfickte Gutzi? Queen Slaper has gefunden. Back, back, back. Aua, Alter. Und das, meine Lieben, ist der Grund, wieso mein Hund mich am Morgen ruft zum Laufen und mich nur ausnutzt zum Laufen, weil es ihr Lieblingsteil vom Tag ist. Einfach umrennen und Stöckchen sammeln. Komm, 1 gegen 1. Zum. Jetzt gibt's einen Schwertkampf. Zack. I am fucking crazy, but I am free. Es ist wirklich extrem schwierig, das Video zu schneiden. Bei jedem Wort fühlt sie sich angesprochen und greift mich an.